Liebe Kollegen von Vestas, ich bedanke mich für die Unterstützung zur Betriebsratswahl in unserer Firma und wünsche euch für euren Kampf und eure Wahl 2014 alles Gute. Also schon mal ein herzliches Dank an die Kollegen von Vestas und ich wünsche euch natürlich für die nächste Zukunft viel Glück mit eurem Betriebsrat oder für eure Wahlen viel Glück und wir würden uns natürlich freuen, wenn ihr auch auf uns zukommt oder wir auf euch zukommen und wir uns mal zusammensitzen könnten und mal ein bisschen schnacken. Liebe Kollegen von Vestas, vielen Dank für eure Unterstützung in den letzten Monaten. Wir haben gehört, ihr habt auch Betriebsratswahlen dieses Jahr, dafür alles Gute. Liebe Vestas-Kollegen, ich wollte mich noch herzlich bedanken bei euch, dass ihr uns so tatkräftig motiviert habt, auch mit euren Motivationssprüchen und ich wünsche euch für dieses Jahr weiterhin viel Erfolg und viel Glück bei euren Betriebsratswahlen. Macht weiter so! Bedanken möchte ich mich auch noch bei den Kollegen von Vestas, die uns ja auch so viele Grüße geschickt haben und uns viel Mut zugesprochen haben. Wir wünschen euch jetzt auch alles Gute für die bevorstehenden Wahlen und danke!